Heute machen wir eine kalte rote Beetensuppe. Das ist ein ähnlich wie ein Gazpacho, einfach mit ganz viel roten Beeten drin. Das ist eine wunderbare Suppe für den Sommer. Für das brauchen wir Gurken, wir brauchen Tomaten, wir brauchen Peperoni, Zwiebeln. Wir tun einfach noch ziemlich viel Rande dazu. Kochte, aber auch Saft. Saft machen wir selber. Wir können es schnell entsaften, wenn man eine Entsaftungsmaschine hat. Wenn man das nicht hat, bei Biotta zum Beispiel hat roten Beetensaft, dann kann man auch ein bisschen vom roten Beetensaft dazugeben. Und die Kochte, die tun wir auf Salz garen. Man kann es natürlich auch abkochen, ganz klassisch mit ein bisschen Kümmel und ein bisschen Salz. Geht auch. Ich präferiere die Variante, dass man es auf Salz kocht. Für mich ist es wichtig, dass es von Anfang an gesalzen wird, weil einfach damit der Grundgeschmack seine Entfaltung kriegt. Und dass man nicht einfach am Schluss dann das Gefühl hat, man überwürzt alles. Und immer wieder probieren, das ist extrem wichtig. Am Schluss noch ein richtiger Gutsch Olivenöl. Jetzt haben wir noch ein bisschen Essig drauf. Den Saft können wir auch drauf gießen. Jetzt lassen wir es eine halbe Stunde so stehen, damit es wirklich schön mariniert. Und danach mixen wir es dann ganz fein. Also ich tue noch ein bisschen Essig dazu, weil es hat man noch ein bisschen zu wenig Säure gehabt. Für mich ist es extrem wichtig, vor allem im Sommer, dass man eben leichte Gerichte hat, gewisse, so gewisse erfrischende Gerichte. Und deswegen ein Schluck Essig hilft immer. Das ist ja bei der Suppe oder auch bei der Gazpacho noch so. Entweder macht man sie ganz, ganz fein, dann müssen wir sie ganz, ganz lang mixen. Oder man passiert sie, so wie jetzt hier. Aber es gibt auch Leute, die gerne, wenn noch ein bisschen Stücke drin sind, so, wenn es ein bisschen gröber ist. Und dann könnte man es einfach so lassen. Noch ein bisschen mit Olivenöl beträufeln. Schnell und einfach zubereiten, das ist jetzt eine perfekte kalte Suppe für einen wunderbaren lauen Sommerabend.